Sag mal, wenn ich mit darf, dann verspreche ich dir auch, dass du gewinnst. Hey, Pumuckl, das wäre doch geschwindelt. Das wäre doch ein klatter Betrug. Ja, aber die würden alle sagen, der Eder ist der beste Kugler der Welt. Ja, und du glaubst, da hätte ich meine Freude dran? Nein. Also, ich hätte da eine große Freude dran. Nein, du bleibst da. Ich will aber mit. Ich will dich zum Oberkugelkädler machen. Du bleibst da, basta. Oh, du, dann mache ich aber ein ganz fürchterliches Gesicht. So eins, schau mal. Schau doch mal. Das ist greizlich. Ja, und noch greisernere Gedichte mache ich auch. Ja, meinetwegen, ich muss ja nicht her, ich bin ja nicht da. Ja, ich muss aber doch mit. Pumuckl, du hast deinen Spaß gehabt, ich habe dir die Kegelbank gezeigt. Und jetzt lass mir meinen Spaß, gell? So, und jetzt kommen wir zu. Nein, nein, ich bleib hier. Du musst nicht zusperren, ich bleib schon da. Ich weiche der rohen Gewalt. Herrenwacht? Ja. Ja, klar, bauter Ehrenwurz. Klappauter Ehrenwurz. Also, dann fiert die. Ja, servo, was, wie heißt das? Servus, glaube ich. Servus, grüß dich. Fiert die. Schau doch, der Dino. Na, dies mag jetzt was werden. Na, pfiert die, guck. Ach, gemein. Oh, mein Gott. Nein, nein, ich nehm die. Jetzt packst du es. Jetzt packst du es. Jetzt sag es, oder? Aber wenigstens Zeit braucht es. Ja, ja, voll, ich bin jetzt nicht bei mir. Hör zu, hör zu, hör zu, hör zu. Entschuldigung, seid ihr mir nicht best. Ja, Entschuldigung. Das kostet eine Runde. Ja. Also, Christal, eine Runde und für den Schwertfeger ein Bierwärmer. Ja, das hat ich vergessen. Ja, das ist.